Das Köln-Ding der Woche. Der Podcast zur schönsten Stadt der Welt. Präsentieren euch der Uli und der Frank. Hallo und herzlich willkommen. Hier ist wieder das Köln-Ding der Woche und diesmal haben wir einen ganz besonderen Kölner für euch ausgegraben. Einen Mann, den man unbedingt kennen muss. Mir gegenüber sitzt der Freund der Panflöte, der Freund der Blockflöte und auch der Freund der Querflöte, der größte Flötist des Gürzenich-Orchesters, der Frank. Ja, und mir gegenüber sitzt das lebendige Kölsche Original, der Jecke-Lotse aus Kölle, Uli, der Stadtgelehrte. Allerdings hätte er noch keine Bierdecke. Wir haben ja schon einige Folgen über Kölsche Originale gemacht, ne? Zum Beispiel über die Fressklötsch, die Lesche Nas und das Bolzelott. Da muss man unbedingt noch mal reinhören. Aber heute geht es um das Flöte Arnoldche. Nicht viel pfeifen, die Geber kommt und das war für bezahlen. Das habe ich mir selber ausgedacht, ja. Aber bevor wir starten, lieber Uli, ordne doch noch mal kurz die Kölschen Originale ein. Wo kommt das denn her? Was soll das? Diese Kölschen Originale, so aus dem 19. Jahrhundert im Wesentlichen stammen die sind heutzutage aus der Zeit gefallen. Diese Kölschen Originale, das war eine Zeit, in der Kölle noch übersichtlich war, wo wir hier unterwegs waren mit, keine Ahnung, unter 100.000 Einwohner, wo wirklich noch jeder jeden kannte und wo man sich da irgendwie auf der Straße auch noch vernünftig gegrüßt hatte. Diese Kölschen Originale fielen natürlich dann auch sofort auf, allerdings nicht so wie heute man meinen müsste, so negativ. Nee, die waren so ein bisschen hoch geehrt. Also so der Fressklötsch, eigentlich ein verfressener irgendwas, war aber ein hochgeehrter Mann hier. Bolzelott, eine Schmugglerin, aber irgendwie fand man die schon wiederum cool. Und dann gibt es noch das Flöten-Arnoldche. Ja, und jetzt wechseln wir die Location. Und zwar in eine Kölner Schankstube, schwieriges Wort, ne? Schankstube oder Kneipe, ist einfacher, ne? In den 1860er Jahren, ist also lange, lange her. Eine ganze Schenke voller fröhlicher Zecher, jeder einen vollen Becher Bier vor sich und in der Ecke steht eine klein gewachsene pausbäckige Mann und spielt ob der Flöt oder Flöt. Also ist jetzt keine Ilse Werner, ne, nicht, also mit dem Mund, sondern der hat eine wirkliche Flöte. Wer ist denn dieser kleine Mann mit der Flöte? Das ist Arnold Wenger. Den kannte allerdings unter dem Namen in Köln wahrscheinlich kein Mensch. Der war nur als Flöten-Arnoldche bekannt. Der Sohn ist Arsen Wenger. Oh. Gott. Der lag hier, den musste ich reinmachen. Ja, ich fühle mich auch. Ja. Naja. Jetzt wollen wir mal einen Zeitzeugen von dem Flöten-Arnoldchen zitieren. Der hat nämlich geschrieben: In der Wirtsstube herrscht reges Leben und fast sämtliche Tische sind besetzt. Es sind nur Kölner in der Wirtsstube. Fremde sieht man nicht und hört man auch keinen fremden Dialekt. Die Leute sprechen alle tiefstes Kölsch. Die einzelnen Gruppen sind in lebhafter Unterhaltung begriffen und es geht ziemlich laut dabei zu. Kann man sich vorstellen, wie das in der Kneipe so ist, ne? Doch plötzlich bemerkt man ein Getuschel an den Tischen, die Gäste stoßen sich an und alle Augen sind auf die Tür gerichtet, wo eben ein neuer Gast mit einer langen Flöte unter dem Arm hereingetreten war. Gleich am ersten Tisch wurde der neue Gast begrüßt. Das war das Flöten-Arnoldchen. Und das wurde dann natürlich auch groß gefeiert. Er bekam direkt ein Glas Bier, er hat das Bier auf Ex leer getrunken und hat dann angefangen, noch mit seiner Flöte zu spielen. Allerdings natürlich hat er penibel darauf geachtet, dass der Zappjung auch sein Glas voller Bier wieder voll macht. Diese eindrucksvolle Schilderung beinhaltet, sag ich mal, alles, was das Leben von Arnold Wenger, also dem Flöte Arnoldche, ausgezeichnet hat. Geselligkeit, Gasthäuser, Flöte spielen und ganz viel Alkohol. Wenger wurde am 12. Februar 1836 in Köln geboren. Sein Geburtshaus lag in der St. Apernstraße unweit vom Römerturm. Und genau hier beginnt auch der Aufstieg, Fall und Wiederaufstieg des Kölschen Musikanten. Sein Vater betreibt eine Weinstube und da fand das junge Arnoldche schon früh Geschmack am Alkohol. Er musste im Keller die Weinkrüge auffüllen und musste es mit einem Schlauch aus dem Weinfass absaugen. So, jetzt, wie das manchmal so ist, da kam natürlich das ein oder andere Schlückchen auch in den Mund und wurde dann geschluckt vom
Arnöldchen, und das fand er dann irgendwie auch ganz lecker. Aber Arnolds Vater war auch ein ausgesprochen talentierter Musiker, der Wert darauf legte, dass sein Sohn Noten lesen und ein Instrument erlernen sollte. Der Arnold entschied sich für die Querflöte. Warum auch immer. Damit legte er schon in frühen Jahren den Grundstein seines späteren Lebens. Alkohol und Querflöte und geboren war das Flöte-Arnoldchen. Aber wie startete denn die Kölsche Karriere? Der hätte eigentlich wirklich das Zeug gehabt, Orchestermusiker zu werden. Das heißt, der hatte eine Begabung, der hatte ein musikalisches Talent, das hätte alles funktioniert. Allerdings hat das kleine Arnoldchen sich dann entschieden, lieber als Straßenmusikant sein Geld zu verdienen. Sagen wir mal so, hätte er besser nicht gemacht. Er nimmt dann die Flöte, zieht durch die Gaststuben, wie eben geschildert, kommt rein, alle freuen sich, er kriegt direkt Bier in die Hand gedrückt und dann spielt er so ein bisschen. Sein Lohn, der ist natürlich immer flüssig, also flüssig in Form von Alkohol. Und das klappte auch noch halbwegs bis in die 1870er Jahre. Aber dann wurde es ein bisschen schwieriger. Ja, die Kölner Marktfrauen schlossen den also in ihr Herz und gaben ihm immer weiter zu trinken und was weiß ich was alles, ne? Und der hatte mehrere Totalausfälle und 1875 eskalierte die Situation dann völlig. Der völlig verwahrloste und runtergekommene Wenger, übersät mit Eiterpusteln und gehüllt in schäbige, stinkende Kleidung, wurde in die Arbeitsanstalt Brauweiler eingewiesen. Er bekam keinen Alkohol und musste tatsächlich zum ersten Mal in seinem Leben körperlich arbeiten. Kurios ist, und das ist wirklich ein Treppenwitz der Geschichte, während sich das Flöten-Arnoldchen da in Brauweiler aufhält, ist tatsächlich auch der Maler Bock gleichzeitig da interniert. Heinrich Peter Bock, in Köln besser bekannt als der Maler Bock. Der ist jetzt auch nicht freiwillig da in Brauweiler, sondern der ist da auch kaserniert worden, weil der hat auch eher so ein unstetes Leben geführt und das passt nicht. Allerdings, die beiden waren sich nicht so ganz grün. Ja, also der Bohem Bock monierte, dass der eher einfältige Wenger ihm den Respekt verweigerte und ihn mit Du anspricht. Das ist der helle Wahnsinn. Im Gegenzug ist Arnold Wenger, der Lebemann Bock, viel zu abgehoben und seiner oft gestellten Sprache. Also der Bock tät sich jene Döi an. Und man darf nicht vergessen, dass der Maler Bock nie gemalt hat und eher ein Blender war und das Arnoldchen zumindest mal ein echter Musiker. Ja. Aber das Flöten-Arnoldchen, wir gönnen ihm ja alles Gute, hatte echt mal richtig Glück. Irgendeine Erbtante, Erbonkel, keine Ahnung, hat ihm tatsächlich 6.000 Mark hinterlassen. Und das Arnoldchen hat das Geld gut genutzt. Er hat nämlich gesagt, liebe Stadt, ihr kriegt die ganzen 6.000 Mark und dafür verpflegt er mich bis an den Rest meines Lebens und bietet mir auch eine Unterkunft. Ja, der ist quasi in der Krankenanstalt Lindenburg, hat er sein komplettes Leben danach, sag ich mal, weitergelebt. Ne? Und alle, die das Flöten-Arnoldchen bereits abgeschrieben hatten, wurden eines Besseren belehrt. Denn die Erbschaft blühte quasi den Wenger regelrecht auf. Ne? Hat ein bisschen Magenetech. Als Patient erster Klasse kam seine Flöte auch wieder zum Einsatz. Regelmäßig sonntags spielte das Flöte-Arnoldchen für alle in der Lindenburg und bekam dafür natürlich seinen verdienten Applaus, nur kein Bier mehr. So konnte Arnold Wenger seine letzten Lebensjahre zufrieden und zumindest in der Lindenburg geachtet verbringen, bis er am 25. Oktober 1902 dort an einem Kehlkopfleiden verstarb. Er wurde 66 Jahre alt, was bei seinem Lebenswandel durchaus bemerkenswert ist. Ne? Wie alt ist Keith Richards? Oh, Keith Richards ist, ich glaube, 350? Ja. 300. Das ist schon saisonbereinigt. Ja, das schon. Der hat wahrscheinlich mit Flöte Arnoldchen, hatten die mal eine Band zusammen. Aber der hat wahrscheinlich ähnlich viel getrunken wie Flöte Arnoldchen. Ne? Wer bekam denn das Flötchen? Die Geschichte ist natürlich schon ziemlich prickelnd und kein Ruhmesblatt fürs Kölnische Stadtmuseum, falls ihr uns zuhört. Also, das Flöten-Arnoldchen hat seine Flöte dem Kölnischen Heimatverein vermacht und die haben es wiederum dem Kölnischen Stadtmuseum gegeben und damit war die Geschichte irgendwie durch. Keine Sau wusste mehr, wo die Flöte war. Und was ist? Im Archiv wurde geräumt 2019 und was ist? Es gab einen Originalkarton mit der Flöte vom Flöten-Arnoldchen, die man aus Versehen wiedergefunden hat. Und mal gucken, ob das Flöten-Arnoldchen mit die Flöte jetzt auch einen Ehrenplatz kriegt, bin mir nicht ganz sicher. Eine Frage bleibt. Ja, ich höre. Eine Frage bleibt.
hört sich jetzt nach einem ganz anderen Thema an, hängt aber eng zusammen. Es gibt Funkrufnamen für die offiziellen Einheiten, wie zum Beispiel die Polizei. Diese Funkrufnamen, die haben immer irgendwas mit der Stadt zu tun. Da kann man sich relativ einfach dran orientieren. In München ist der Funkrufname der Polizei Isar. In Düsseldorf Düssel. In Oberhausen Emscher. In Aachen schon ein bisschen lustiger Printe. Kann man alles zusortieren. Wie ist denn der Funkrufname für die Kölner Polizei? Arnold. Aber hat das jetzt was mit dem Arnoldchen zu tun? Man weiß es nicht, man weiß es nicht. Aber es wäre doch schön. Es wäre wirklich schön, Ja. wenn irgend so ein versoffener, mit einer Erbschaft geglückter, so heute praktisch so eine Art Patenschaft für die Polizei übernimmt. Mir würde es gut gefallen. Weißt du denn, wie der Funkrufname der KVB ist? Habe ich noch nie gehört. Tünnes. Tatsächlich. Das ist ja ein Ding. Der Galberbür hat tatsächlich dem Flöten-Arnöldchen ein Denkmal gesetzt. Das ist dieses schöne Lied vom Karneval im Himmel. Und da heißt es: Und et Arnölche flöit und der Herrjord het sing freut und der Ostermanns will, der singe so schön, et quietschen dem Palm sing Orgelstön. Und et Arnölche flöit und der Herrjord het sing freut und der Läsche Nas, ihr Nas wird Nas, weil Gölle nicht ungerjeht. Schöner kann man das nicht schön, beenden als was mit schön. Galberbür. Ja, ich habe Tränen in der Äuglein. Vielen Dank. Macht eifrig Musik, trinkt weniger als wir und bleibt uns gewogen. Bis nächste Woche. Das Flöten, Mausbächlein und die Panflöte Kiewnadel. Macht Jod. Tschö. Das war die neueste Folge vom Köln-Ding der Woche. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, folgt uns auf Instagram und Facebook und auf TikTok. Da sind wir unter das Köln-Ding zu finden. Auch auf Podigy sind wir natürlich zu finden, weil es da unseren Podcast gibt. Und auf Spotify, Apple, RTL Plus, überall da, wo es Podcasts gibt.